Abend im Koalitionsausschuss geeinigt. Enjoy-Reporterin Jana Fink, wer genau soll denn damit unterstützt werden? Ja, die Hilfen kommen unter anderem Familien zugute. Die sollen im vergangenen Jahr wieder einen einmaligen Bonus von 150 € pro Kind bekommen. Menschen in der Grundsicherung erhalten ebenfalls einen einmaligen Zuschuss von 150 €. Und die wegen Corona gesenkte Mehrwertsteuer wird für die Gastronomie bis Ende 2022 verlängert. Unternehmen sollen auch entlastet werden. Sie können nach dem Beschluss der Koalitionsspitzen ihre Verluste aus dem vergangenen Jahr mit Gewinnen aus dem Jahr 2019 verrechnen. Und das führt dazu, dass sie am Ende weniger Steuern zahlen müssen. Sollen Corona-Geimpfte mehr Freiheiten haben als andere? Zu dieser Frage wird in einer Stunde der Deutsche Ethikrat seine Empfehlung abgeben. Es geht zum Beispiel darum, ob diejenigen schon früher wieder Veranstaltungen und Restaurants besuchen dürfen. Bislang ist die Politik dagegen. Insgesamt hat sich Bundesgesundheitsminister Spahn in den Zeitungen der Funke Mediengruppe dafür ausgesprochen, dass die Corona-Regeln bald etwas gelockert werden. Anfang der Woche hat in Ach so. das Militär die Macht übernommen und Regierungschefin Naja, am 14. Februar wollten sie ja eigentlich mal so ein Jetzt hat die bisschen neue anfangen Führung mit Lockdown. angeordnet, dass Facebook im Land vorübergehend gesperrt wird. Gegner des Putsches hat Das ist ja über das dann Netzwerk zum Widerstand Ende aufgerufen. nächster Woche, ne? Aus dem ARD-Studio Südostasien Reporterin Lena Bodeweit. Das Militär begründet den Aber Schritt damit, dass warten wir Menschen mal. via Facebook Fehlinformationen verbreiteten und die Stabilität des Landes gefährdeten. Der Friedensnobelpreisträgerin Aung San Suu Kyi droht eine Anklage, unter anderem wegen Verstoßes gegen Einfuhrgesetze. Bei einer Durchsuchung ihres Hauses hatte die Armee 6 angeblich illegal eingeführte Walkie-Talkies gefunden, die ihre Bodyguards möglicherweise nutzten. Der Regierungschefin könnte dafür eine 2- bis 3-jährige Gefängnisstrafe drohen. Eingeführter Funkgerät in der Hand. Und die Deutsche Krebsgesellschaft warnt heute am Weltkrebstag davor, dass die Corona-Pandemie auch in diesem Bereich negative Folgen hat. Denn aus Angst vor einer Ansteckung lassen offenbar viele Menschen ihre Vorsorgetermine ausfallen. Außerdem werden OPs immer häufiger verschoben. Gut, dass du deine noch fast durchführen kannst. Ja. Echt froh sein. So, ich bringe hier noch eben Papier und Flaschen. In Rostock 1 Grad. Heute viele dichte Wolken, etwas Regen, Schneeregen, auch Schnee mit Klettergefahr. Im südlichen Niedersachsen Richtung Harz, da kommt auch mal kurz die Sonne raus. Topwerte bis 9 Grad. Am Freitag wird mit etwas Regen, Schneeregen oder Schnee, der ist auch dabei und hat richtig Elbe. Da wird morgen ab heute. Höchstwerte -1 bis +7 Grad. Enjoy Navigation. Norddeutschlands bester Stauservice. Eine Menge, ja, 31 wegen Richtung Meppen ist zwischen Wiedenbach und Gießen hier einer Nachbaustelle. 5 Uhr gestellt über die U19. Ja, immerhin Offside. Hier ist Enjoy. Mit Susanne Hammer. Und eine neue Musik, gleich von Ava Max, auch wenn die gar nicht so neu klingt. Also das ist ihre Single. My Head, My Heart. Hat was vom 90er-Jahres-Song von ATC hier, ne? Von dem hier. Bei Ava Max ist der Text allerdings komplett neu und die Melodie im Chorus auch. Hört ihr gleich. Hier bei uns bei Enjoy. In 10 Minuten. Hey, this is Miley Cyrus. Miley Cyrus, Midnight Sky.